Die Hohre des Teufels Wer bist du wirklich? Die Hohre des Teufels? Niemand von euch trägt einen heiligen Namen! Ihr seid nichts weiter als Schlachtvieh! Du weißt, was meine Männer wollen. Deinen Tod. Und du weißt auch, was ich will. Gib mir sein Herz! Na gut. Ich hätte dir wenigstens einen schnellen Tod geschenkt. Das hast du dir nur selbst verwehrt. Ich verflüge euch.